Wetterbericht 15.02.2012 Stand 7 Uhr. Berlin wechselhaft 2 Grad, Dresden wechselhaft 2 Grad, Dortmund wechselhaft 4 Grad, Flinsburg schön 4 Grad, Frankfurt wechselhaft 4 Grad, Freiburg wechselhaft 4 Grad, Hamburg wechselhaft 5 Grad, Köln regen 3 Grad, München schnee 1 Grad, Rostock schön 2 Grad, Stuttgart schneeregen 4 Grad, Madrid schön 8 Grad, New Orleans, Gewitter 21 Grad, Meister Schwellen, schön 30 Grad, Seoul schön 2 Grad, Stanley Falklands, schön 14 Grad, Taipei, Wechselhaft 20 Grad, Mekka, schön 30 Grad.